rush. I did a quick walkthrough and I didn't notice Did anything. you shut off the O2 regulator system? Yeah. He cares. Was sind da die Führungen? Polen 12, 13, 14 Stunden. Wir können aber auch länger, wenn wir verstärkte Kuhflügen und wir haben ja Luftbetanken. Okay. Das Sprit kannst du ewig nachtanken, aber irgendwann ist halt die Kuhrestzeit und die längste Zeit ist halt 20 Stunden. Okay. Mit verstärktem. Mit normaler 14. Schon heftig. Ja, langweilig. Okay. Vielen Dank. Bitte, bitte.